Hoi zusammen, das ist Crown Cletus oder Chris. Kurze Info, und zwar läuft ja momentan die MLG in Dallas in Bezug auf das Call of Duty Black Ops 2. Es geht darum, die acht Besten können dann, glaube ich, an diesem Millionen-Tournament teilnehmen, an diesem Millionenwettbewerb. Und ja, es ist sehr spannend. Es ist so, dass gestern haben schon einige Teams gegeneinander gespielt. Was habe ich gesehen? Optic gegen, was ist echt das gewesen? Die haben keine Chance gehabt. Dann Fariko habe ich auch gesehen, Complexity, Storm. Ja, es ist noch interessant gewesen, muss ich sagen. Und vom Black Ops 2 muss man halten, was man will. Wenn sie dann hier mit dem Kommentatormodus können zeigen, wer wie viele Kills gerade am Laufen hat und so, wie auch ein Killstreak kann reinhören, was sie texten und so. Man sieht ein bisschen, wie Pros spielen. Es wird auch noch gut kommentiert, wenn man ein bisschen Englisch versteht oder sich ein bisschen mitziehen. Also wirklich noch spannend gemacht und heute geht es eben weiter. Die Zeiten sind irgendwie in Central Daylight Time. Ich habe schnell nachgeschaut. Das heisst, die Zeiten hier einfach plus 6 Stunden und dann ist man auf unserer Zeit. Das heisst, etwa um 10 ab 4 ja, würde es losgehen mit den zwei Besten von LR4, was das auch immer mal heissen. Und dann seht ihr, geht es eigentlich im gleichen Rhythmus weiter. Das wäre dann 17.30 Uhr. Ja, da hätten wir 8.30 näher. Also es sind auch schöne Abstände teilweise zwischendrin. Könnt ein bisschen chillen. Und dann am Oben, was haben wir da? Es wäre um 11.30, ja, wenn ich mich jetzt nicht ganz täusche. Genau, ist dann das grosse Final. Und häufig ist es so, dass spätestens im Finale sicher zwei Teams aufeinandertreffen, wo sehr gut sind. Und also wenn ihr ein bisschen Zeit und Lust habt, heute noch ein bisschen das zu schauen, zieht euch rein. Es ist ganz einfach zu erreichen. Ich tue den Link noch in die Beschreibung ziehen vom Zeitplan, aber dir auch vor Seite. Ihr könnt einfach auf majorleaguegaming.com gehen, wenn ihr es noch nicht kennt. Und dann ist es hier bei Black Ops 2. Und das sollte hier dann eigentlich der Stream laufen, wenn er am Laufen ist. Die Qualität kann man relativ hoch einstellen, das passt auch, kann man es auch so in HD schauen. Es ist nicht gerade immer ganz flüssig, aber eben, es ist wirklich, also ja, es gestern sehr interessant gefunden. Das war es mit dem kleinen Update. Macht's gut, tschüss zusammen.